Grüß euch miteinander, ich werde euch da vorlesen. Psalmen auf Berndeutsch vom Berchtold Haller Verlag, der Psalm 7. Eine Klage vom David, wo er am Herr gesungen hat, wegen dem Wort vom Kusch von Benjamin. Herr, mein Gott, ich flüchte mich zu dir. Hilf mir gegen den, wo mich verfolgt, und rett mich vor ihm, dass er mich nicht verreißt wie ein Löwe, mir mein Leben kaputt macht und niemand ist da, wo mich rettet. Herr, mein Gott, wenn ich so etwas gemacht hätte, wenn Unrecht an meiner Hand klebte, wenn ich dem hätte Böses angetan, wo mit mir im Frieden lebt, und der hat ausplündert, wo jetzt wegen nichts auf mich losgeht, ja, der soll der Find mich verfolgen und mich äbsien. Der soll er mein Leben zu Boden schlagen und mich eher in Dreck ziehen. Stand auf in dir Täube, Herr, gang los auf die Finde, wo gegen mich wüten. Erwach für mich, du hast das Gericht aufgeboten. Die Völker sollen in Scharen um dich herumstehen und du sitzt hoch auf deinem Thron über ihnen. Der Herr haltet Gericht über die Völker. Herr, halt auch Gericht über mir nach der Gerechtigkeit und nach der Aufrichtigkeit, wo ich habe. Mach es End mit der Böse den Sünder, aber der Gerechte richtest du auf, gerechter Gott, wo das Herz und Nieren prüfst. Mein Schild über mir ist Gott, der Retter von denen, wo von Herzen aufrichtig sind. Gott ist ein gerechter Richter. Ein Gott, wo jeden Tag straft. Gewiss, schon wieder wetzt der Find sein Schwert. Er spannt der Bogen und zielt damit. Aber der Mordwaffe zielt er auf sich selber. Für sich hat er die brünnigen Pfeile gemacht. Er lässt sich schwängern mit Bösem. Er erwartet das Unglück wie eine Frau ein Kind und bringt die Lugi auf die Welt. Er hat gelochtet und ausbuddelt und dann trollt er selber ins Loch, wo er gemacht hat. Das Unglück geht zurück auf seinen Kopf und auf sein Schädel trollet Gewalttat. Ich danke dem Herr, er ist der Gerecht. Ich will singen im Namen vom Höchsten.